Mahlzeit, moin Freunde von Unterhaltung. Wie Stefan letzte Woche schon angekündigt, werden wir heute ein Video mit diesem Devo heißt das Ding? Nee, Daihatsu. Oder Hatsu? Daihatsu Move machen. Jetzt wundern sich wahrscheinlich ganz schön viele, warum wir jetzt hier an diesem Bus stehen. Das ist ja gar nicht das Auto. Ja, aber das Problem ist, das Auto läuft ja nicht mehr und jetzt wollen wir den Bus einfach abschleppen. So, nun wollen wir das Auto anhängen, aber vorab wollen wir euch natürlich auch was Neues präsentieren, was es jetzt bei uns im Shop gibt. Und zwar ist es die Partybox. Ich nenne sie auch gerne immer den Krawallkasten. Ja, was da intus? All unsere Schnapssorten. Schön to go. Sollte jeder Busfahrer immer einen Mann haben. Also kann man auch leichter. Die war natürlich schon leer, wo die ankamen, ist klar. Ne? Nichts drin, ne? Da ist nichts drin. Unterwegs ist das schon. Bevor natürlich so ein Video erstmal ein Hit werden kann, müssen wir uns selber erstmal so weit belustigen, dass das hier gleich mal was werden kann. Ey. So, okay. Prost! Ja. Schmeckt wie einen großen. Darf man denn so jetzt noch auf Bus fahren? Nee, da müssen wir erst noch. Achso. Und Butchi sagt immer, betrunken soll man Bus fahren. Da brauchen wir aber noch 2 mehr, bis wir Bus fahren dürfen. Ich ahne nichts Gutes. Ich hoffe ihr auch nicht. Deswegen bleibt dran und schaut weiterhin zu. Wenn wir natürlich solche Vorhaben durchführen wollen, machen wir natürlich bei den Autos erstmal komplett alle Flüssigkeiten runter, so dass absolut nichts passieren kann. Toter Winkel! Ja, ich kannte was mit meinem toten Winkel. Da hat sich was versteckt. Komm mal zurück! Ganz bisschen! Etwas vor wieder! Hey, stopp! Und da muss jetzt einer drin sitzen. Ey, wo ist das Auto hin? Wo ist das Auto geklaut? Wo ist das Auto jetzt hin? Die machen einen stark alkoholisierten Eindruck. Nee, kann nicht sein. Das ist eher so die Stefan-Reparatur. Aber ich würde sagen, das ist ein tragendes Teil. Das Auto ist definitiv defekt. Warum macht man keinen Korrosionsschutz anschließend? Das verstehe ich jetzt nicht wirklich. Ja, nun gilt es, das Auto wieder aufzurichten. Für die nächsten Schandtaten, die wir gleich durchführen werden. Ja, wir stellen das einfach jetzt hin und dann ist gut gewesen, oder? Da war ja nur ein Versehen. Ja, kannst mal haben. Okay. Ich fahr vorsichtig an. Ich nicht. 3, 2, 1! Hat der Schlupf nicht gehalten? Totalschaden! Ach du Scheiße! Alter! So, Stiftung Dummtüch sagt, dieses Auto werde ich nicht kaufen. Der ist aufgegangen wie so eine alte Heringsbude. Sardinenmütze, ja war ja auch gar nicht. Aber der Holm hat gehalten! Boah, Junge! Aber warum zerreißt das Dach einfach so? Ist ja nicht normal. Das Auto ist kaputt. So ein Auto brauchst du nicht kaufen. Ja, Eine Breite geht breiter geht ja nicht mehr. jetzt ist er breit, jetzt muss er lang. Können wir die noch als ganz verkaufen? Die können wir doch als B-Säule verkaufen. Zum Einschweißen, oder? Alter! Junge! Einfach rausgezogen! Hey, sind Sie der Fahrer? Guck dir mal an, der ganze Ist das Ihr Auto? Oh! Die Reifen drehen wieder! Jetzt machen wir eben einen Schluck um die Hinterachse von dem anderen Bus.
dann zieh mich doch mal. Aber mein Tipp ist, reiß dein Auto einfach in 2 Teile. Weil da ist nicht mehr viel, was hält. Hab ich zu. Wollen wir? Was wollen wir? Motor ist festgemacht, Hinterachse ist festgemacht. Jetzt machen wir gleich 2 Autos. So, soll ich losfahren? Ja, hat sich erledigt. Ist das die neue Wiesenschleppe? Ja, Tut's gut, oder? tut's wohl, ne? Ja. Und der Motor ist immer noch nicht raus. Aber gibt's doch schon mal, habe ich schon mal gesehen. Da hat irgendjemand so Autohälften durchgeschnitten und dann als Anhänger umgebaut. Ist das jetzt auch so ein Umbau oder? Obwohl, aber die sind schneller, ne? Auto ist ja ganz kaputt. Die Haube los. Geht's sogar noch. Nichts passiert. Am Motor ist nichts passiert. Das ist schlecht. Oh! Scheiße! Junge, wie so eine Angelschnur, ne? Die so. Oh, Boah, 2 Tonnen. Scheiße, noch vor jedes Mal noch ein bisschen Material. Bisschen? Also, wir können wir zusammenknoten, das geht doch noch, oder? Oder wir müssen eben überher nähen. Die WG freut sich. Guck mal, der Auspuff. Der ist auch einfach mit durchgerissen. Verdammt guter Auspuffhalter. Die haben wir vorher nicht berechnet. war aber schnell. Oh, die Scheibe! Jo! Das ist ein Steinschlag. Echt? Der knallt auf jeden Fall ganz gut, ne? Junge. Der war aber schnell. Ja. Ach ja, so ein normaler Abend, ne? Ja, ne? Alter, Auto in 3 Teile. Scheiße. Ich glaube, der kann in den Container. Oder ist dann noch für einen Ersatzteilmarkt? Ali machen gute Preis. Können wir die wieder zusammenbauen? Guten Tag, verehrter Kollege! Du, ich wollte Sie noch eben darauf hinweisen, ich glaube, Sie hatten einen kleinen Parkrempler mit diesem Kfz-Dauer. Weiß nicht, ob Sie es gemerkt haben. Ich glaube nicht. Ja, und Ihre Frontscheibe ist ein wenig demoliert. Das war wohl krass. Aber nicht gegen die Scheibe, oder? Nee. Nee. Ich mache auf jeden Fall Augen zu beim Aufprall. Junge! Junge, das Ding ist gleich weg. Ciao. Ordentlich komprimiert. Wir können hier eine Schrottpresse aufmachen. Ja, ich denke, da lässt sich mal wieder super zeigen, was 2 solche Boliden mit so einem Kleinwagen anstellen können, würde ich behaupten. Ja, wie schon Stefan unbedingt haben wollte. Stefan wollte ja diesen Motor unbedingt ausbauen. Ihr wolltet es, weil ihr das immer wollt. Aber dieser Motor ist absolut unbauausfähig. Eigentlich fehlt es uns nur an Es geht einfach Equipment. Wir haben keine Schubse. Genau. Das reißt.
Selbst 2 Tonnen haben halt nichts gebracht. Die haben gesagt, Fazit, ich denke, war ziemlich lustig. Also ich fand es auf jeden Fall übelst lustig. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen oben da, abonniert uns weiter so fleißig wie bisher. Schaut ganz sicher noch bei uns im Shop vorbei. Da haben wir natürlich auch noch mal regelmäßig neue Sachen im Shop für euch. Und bis dahin, bleibt uns gesund. Schaut fleißig weiter. Ciao dann. Ciao. Wer räumt jetzt auf? Die Nicole. Und was? Daniel, Kollege, Resultat. 10 Euro Stunde. Luna, Abort.